Jägerruf und Blutgebell, hinter Kreuz und braunem Hügel blindet sacht der Weiherspiegel, schreit der Habicht hart und hell. Über Stoppelfeld und Pfad banget schon ein schwarzes Schweigen, reiner Himmel in den Zweigen, nur der Bach rinnt still und starrt. Bald entgleitet Fisch und Wild, blaue Seele, dunkles Wandern, schied uns bald von Lieben, Andern, Abend wechselt Sinn und Bild. Rechten Lebens Brot und Wein, Gott, in deine milden Hände legt der Mensch das dunkle Ende. Alle Schuld und rote Pein.